Hey zusammen und willkommen zu einer neuen Runde Battlefield 3 mit dem nicht mehr drinschreienden Jonas. Hallo! Genau. Lol, was ist das für ein Lachen gewesen? Bin ein Behinderte, also nicht gegen Behinderte, ich bin selber behindert. Und ich kann nichts dafür. So. Ich muss das Visier wieder wechseln. Nein. Da haben wir gerade einen Hacker gehabt, weil er hat einen Helm angehabt und das ist nicht erlaubt in diesem Spiel. Dann kommt einer mit der RPG! Da kannst du doch nicht sehen, oder? Da kannst du nicht sehen. Oh, lol. Was geht denn hier ab? Was ist hier am Abgehen? Was ist da los? Was ist da los? La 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 la. Und wen verwünscht's mir nicht? Mann, der zieht ich mit der UMP, der regt mich schon die ganze Zeit auf. Oh, Revive! Oh, Granate! Frontgriff. Lol, da ist noch einer gewesen. Aber ich verstehe nicht, wie als Schuss von diesen Waffen mehr fetzen als andere. Also weißt du, ich meine, so irgendwie so ein Metallteil durch den Ring sollte ja immer gleich wehtun. Weißt du, was ich meine? Ja, eigentlich schon, ja. Aber das ist halt Battlefield. Oh, oder Mann, Videogames ich bin beziehen. down gewesen. Jetzt bin ich jeder down. Nein, der andere ist down. Ich bin up. Ich bin high. I wanna fly away. Yeah. Yeah, nein. Ich bin nicht high, ich hab gemeint hoch. Nicht, also high heisst ja hoch. Ah, ich bin müde. Na, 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 na. Oh Mann. Hust, hust. Sind wir jetzt am Gewinnen, hä? Ja, weißt du warum? Wegen wem? Wegen dem Fabo, nur wegen dem Fabo, weil der Fabo Pro. Oh, okay, der hat nicht. Aber vielleicht so ganz wenig. Lol, soll ich wieder beleben? Ja, wenn Ja, nein, er ist. Ja. Jetzt darf aber jemand mehr wieder beleben. Der ganz nett. Da wird zwei. Das regt so auf. LOL, da ist gerade einer Hure vom Himmel runtergeflogen. Das Sponsor-System hat ja wieder Hure reingefetzt jetzt. Janu, bist du gerade neben mir? Nein, bist du glaub nicht. Nicht wahnsinnig. So, wenn ich im Spawn-System vertraue, sind hier hinten sicher ein paar. Nein, doch nicht. Ah, er hat sie einfach fucking G3A. Nicht G3A3 UMP. Nein. Aber jetzt kann ich dann vielleicht gehen schlafen, wenn es so weitergeht. Wirklich? Ja. Ja, das ist ja schön. Ich bin positant. 6-5. Oh, wenn mich da nicht. Mann! So ein kleines Nuttenkindle. Oh, der glaubt, der hackt hier, der hackt einfach. Glaub ich. Ja, Der er ist so sicher ein Hacker, weil er hat dich getötet. Ja, er hat mich gekillt, er ist ein Hacker, automatisch. Ja, ist klar! Skilled Bratwurst! So Spasti. Spastomann. Mann! Ihr frisst meine Magnum. Glaub's nicht. Ah, Mann! Hey! Phone-System. Ja, jetzt hat's mich schon wieder fast gefickt, das Spawn-System. So, jetzt kommt der Magnum. Ja! Hey! Ich bin so dumm, ich sollte anfangen Hey, schauen. aber Kannst du mir merci? Ja. Kannst du mir merci? Ey, aber der dort hinten. Der Es killt Bratwurst, gell? Killen. Nein, einfach irgendeine Fritzkiste dort hinten. Sorry. Gern. Merci. Ja, aber warum sind die immer von dort, wo ich sie nicht erwarte? Das finde ich einfach nicht nett. Ich schieße jetzt einfach mal ein bisschen weiter rein. Du mir! Ey, ich glaub es nicht. Ich seh die Leute einfach nicht. Ich glaub es nicht. Dann Ich musst seh die du Leute schauen. Einfach nicht. Yeah. Ah, Mann. Bin kein Taubes, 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 yeah. Oh, lol. Hey, Boah, jetzt kommen sie wieder angehüsselt wie die Behinderten. Come back. Oh. Ha! Genau. Kami? Merci. Bitte? Kami, merci. Okay, dann. Nein, ich will nicht ins Wasser gehen. Ja, lueg das Bahnsystem wieder. Yes! Battlefield! Du bist mein Held. Mein Held. Mein Held. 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 Ha! Dummes Zeug. Ich bin eins positiv. Ey, ich schwöre, im Fall in diesem Headset habe ich hure näseli Stimme. Das glaubst du nicht. Dunkel's mir muss. Wir sind ja noch in der Aufnahme, apropos. So, überspringen. Nudelplay 7:9. Absolut Skill und Pro. In dem Fall, genau, Skill. Tschüss zusammen. Tschüss, tschüss, tschüss zusammen.